Im Abendrot Wir sind durch Not und Freude gegangen, Hand in Hand. Von Wandern ruhen wir beide nun überm stillen Land. Rings sich die Täler neigen, es dunkelt schon die Luft. Zwei Lärchen nur noch steigen nach träumend in den Duft. Tritt her und lass sie schwirren. Bald ist es Schlafenzeit, dass wir uns nicht verehren in dieser Einsamkeit. O weite stille Friede, so tief im Abendrot. Wie sind wir Wandelmöde? Ist das etwa der Tod?